Norena zur Mutter vom Guten Rat, Achtertag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. In allen Ängsten und Nöten bitte für uns, Mutter vom guten Rat. O Maria, Mutter vom guten Rat, erbarme dich unser. Ab Erbarmen mit allen, die leiden, die beten und zu dir flehen. Du wirst uns nicht verlassen. Du bist Mutter und stehst dem Allerhöchsten so nah. Selige Jungfrau Maria, nie wirst du aufhören, uns deinen Kindern beizustehen. Nein, niemals. Wir wissen es. Du bist unser Wohl, unser Heil, denn du liebst uns alle. O Selige Jungfrau Maria, im Ratschluss Gottes warst du von Ewigkeit her auserwählt, zur Mutter des Mensch gewordenen Wortes, als Mittlerin seiner göttlichen Gnaden und als Fürsprecherin der Sünder. Zu dir nehme ich meine Zuflucht, ich, dein unwürdiger Diener. Mögest du mir beistehen mit deinem Rat und mein Wegweis sein, in diesem Tal der Tränen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Mutter Gottes, bitte für uns. Mutter der göttlichen Gnade, bitte für uns. Mutter des wunderbaren Ratgebers, bitte für uns. Mutter des guten Rates, bitte für uns. Du kluge Jungfrau, bitte für uns. Die Jungfrau mächtig zu helfen, bitte für uns. Du Frau von den Völkern gepriesen, bitte für uns. Mutter vom guten Rat, bitte für uns. Du Ratgeberin der Apostel, bitte für uns. Du Ratgeberin der Märtyrer, bitte für uns. Du Ratgeberin der Bekenner, bitte für uns. Du Ratgeberin der Jungfrauen, bitte für uns. Du Ratgeberin aller Heiligen, bitte für uns. Du Ratgeberin der Beträngten, bitte für uns. Du Ratgeberin der Betrübten, bitte für uns. Du Ratgeberin der Kranken, bitte für uns. Du Ratgeberin der Armen, bitte für uns. Du Ratgeberin der Witwen, bitte für uns. Du Ratgeberin der Weisen, bitte für uns. Du Ratgeberin der Familien, bitte für uns. Du Ratgeberin der Jugendlichen, bitte für uns. Du Ratgeberin der Familien, bitte für uns. Du Ratgeberin der Regierenden, bitte für uns. Du Ratgeberin der Notleidenden, bitte für uns. Du Ratgeberin in allen Gefahren, bitte für uns. Du Ratgeberin in allen Versuchungen, bitte für uns. Du Ratgeberin in allen Versuchungen, bitte für uns. Du Ratgeberin in allen Ermittlungen, bitte für uns. Du Ratgeberin in allen Ängsten und Zweifeln, bitte für uns. Du Ratgeberin der Sterbenden, bitte für uns. Du Ratgeberin in Einsamkeit und Ablehnung, hilf uns mit deinem Rat. Du Ratgeberin in allen Ängsten und Zweifeln, hilf uns mit deinem Rat. Du Ratgeberin der Sterbenden, hilf uns mit deinem Rat. In Einsamkeit und Verlassenheit. Hilf uns mit deinem Rat. In Zurückweisung und Ablehnung. Hilf uns mit deinem Rat. In Freundschaft und Ehe. Hilf uns mit deinem Rat. In Krisen der Familie. Hilf uns mit deinem Rat. Zur Umkehr und Versöhnung. Hilf uns mit deinem Rat. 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 An den Mitmenschen. Hilf uns mit deinem Rat. Vor großen Lebensentscheidungen. Hilf uns mit deinem Rat. Zu Beginn eines neuen Lebensabschnittes. Hilf uns mit deinem Rat. In Kriegen und Naturkatastrophen. Hilf uns mit deinem Rat. In der Stunde unseres Todes. Hilf uns mit deinem Rat. Heilige Maria, du Mutter des guten Rates. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Herr, verschone uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Herr, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Herr, erbarme dich. Bitte für uns, die Mutter des wunderbaren Ratgebers. Verbinde uns mit dem menschgewordenen Ratschluss der Liebe Gottes. Amen. Lasset uns beten, allmächtiger Gott und Vater. Beim Gedenken an Maria, die Mutter des guten Rates. Schenke uns Rettung und Heil. Durch den wunderbaren Ratgeber Jesus Christus. Der mit dir lebt und herrscht in aller Ewigkeit. Amen. Gelobter Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. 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 Amen.